Heil eich, ihr deutschen Frieder, Christgott, die tausend Mohl, auf, auf, singt deutsche Lieder, des Rauscht, verbar ich und Duhl. Denn's gilt ja unrer Amid, in alter deutscher Breit, los weit in London klinge, des mir abgebürigte sei. Deitsch und frei wollen wir sei, und du bleib' mir rat dabei, weil mir abgebürigte sei. Deitsch und frei wollen wir sei, und du bleib' mir rat dabei, weil mir abgebürigte sei. Deitsch und frei wollen wir sei, weil wir heute zum Einheitstag unterwegs sind, im Erzgebirge, jawoll. Und suchen ein feines Heizmaterial hier, Haufen Zappen. Einheitstag, Einheitstag. Ja, aber heute ist er warm, heute musst du nicht einheizen. Nee. Nee, am Einheitstag musst du nicht einheizen. Aber Zapfen könnte man sammeln. Ja, dann hast du einen Zapfen. Zum Einheizen. Ja, aber das hier ist ein schöner Weg, ein Barfußweg. Ein Barfußweg für ein paar Füße. Ein paar Fuß, Barfußweg. Ja, steht da vorne sogar dran. Na, lesen kann ich auch. Marktstein im Walde. Hier entwickelt sich ein anderes Wort. Marktsteig. Aber wir sind hier im Wald. Und was macht man im Wald? Reinschreien. Nee, reinschreien. Reinrufen. Wie man in den Wald ruft. Schalt es zurück. Hallo Wald. Hallo Simon. Jetzt weißt du es. Jetzt hast du es gehört. Und wie gehen wir jetzt weiter? Ich gehe jetzt diese Spur lang. Und ich gehe diese lang. Aha, du spurst nicht. Du spurst nicht. Prima. Tschau.